Im Hafen der israelischen Mittelmeerstadt Akko. Wie ein trauriges Mahnmal für Hass und Zerstörungswut stehen hier die verkohlten Überreste eines Fischrestaurants, das längst weltweite Berühmtheit erlangt hat. Dank seines Besitzers Uri Jeremias, besser bekannt als Uri Buri, Sohn aus Nazi-Deutschland geflohener Juden. Es ist der 12. Mai 2021. Am Vorabend hatte ein randalierender arabischer Mob das Lokal angezündet, in dem Uri Buri seit Jahrzehnten ganz bewusst arabische Muslime und Christen sowie Juden beschäftigt hat. In diesem Fall haben die Radikalen, die Schlechten, haben ihr Spiel gespielt und Uri Buri als ein Symbol von Koexistenz war natürlich einer der ersten Ziele, die sie genommen haben, um einen Echo zu bekommen weltweit. Tatsächlich ist Uri Buris Restaurant landesweit und darüber hinaus in allen Nachrichtensendungen, als aus dem Lokal meterhohe Flammen schlagen. Zum Glück können sich alle Gäste und Beschäftigten retten. Wenig später wird auch sein Hotel ganz in der Nähe angezündet, das Effendi, ein 5-Sterne-Haus. Auch hier hatte Uri Buri arabische und jüdische Israelis beschäftigt. Die Brände werden zu einem Sinnbild für die jüngste Eskalation zwischen Palästinensern und Israelis. Die Hamas in Gaza hat einen Krieg mit Israel provoziert. Und während Raketen und Bomben abgefeuert werden, kommt es in Akko, wie in vielen anderen Städten, zu bürgerkriegsähnlichen Szenen zwischen arabischen und jüdischen Bewohnern. Am Tag danach, vor den Trümmern seines Lebenswerks, hätte der 76-Jährige allen Grund zu verzweifeln, doch er lässt sich nicht unterkriegen. Nicht, dass es leicht ist und nicht, dass mentalisch irgendwie eine leichte Sache ist, aber ich habe immer noch die Kraft und die Sucht zu zeigen, dass es doch geht und dass wir doch zusammenleben können. Sachverständigen auf dem Weg zum ausgebrannten Hotel ist, wird er alle paar Meter aufgehalten von Arabern, die dem Juden ihr Mitgefühl ausdrücken wollen. Mein lieber Freund, Gott sei Dank bist du gesund. Uri antwortet, ich werde alles noch schöner wieder aufbauen. Ich bin Uri Buris Nachbar. Ich habe ihm gesagt, diejenigen, die das getan haben, das sind keine Menschen für mich, die sind wie Tiere. Uri Buri hat sein Restaurant seit mehr als 20 Jahren hier im Hafen. Ich bin sein Nachbar seit mehr als 20 Jahren. Er hat niemals irgendetwas Schlechtes getan. Im Gegenteil, er hat über all die Jahre so viele Araber aus der Umgebung beschäftigt. Es ist so sinnlos, was hier passiert ist. Das malerische Akko steht erkennbar unter Schock. Denn in der Mitte klafft eine hässliche Brandwunde. Und wie lange sie offen liegen bleibt, hängt nun auch von Uri Buri ab, der doch schon wieder Tatkraft und Optimismus versprüht, obwohl der Albtraum nur wenige Stunden her ist. Mit dem Effendi-Hotel hat sich Uri Buri einen Traum erfüllt. Es besteht aus 2 ottomanischen Palästen, die er liebevoll restaurieren ließ. Als die Brandsätze nachts durchs Türfenster ins Foyer geworfen werden, ist jedes Zimmer belegt. Menschen fliehen aus ihren Zimmern, bringen sich in letzter Sekunde in Sicherheit. Ein 84-jähriger Gast stürzt auf der Treppe, verletzt sich schwer. Nachbarn löschen das Feuer, bevor es auf die oberen Stockwerke übergreifen kann. Das ist kein Lebenswerk, das ist Generationswerk. Ja? Das sind 1500 Jahre von Geschichte, die hier an einem Platz Schichte über Schichte gebaut worden sind. Mit, wie gesehen, einem Keller von Kreuzritterzeit mit byzantischen Reste. Und weiter geht's von der späten islamischen Zeit und dann die verschiedenen türkische
Regimes Ottomanen. 1500 Jahre und Schaden macht man in einer Sekunde. Als er die Schäden begutachtet, weiß Uriburi noch nicht, dass der verletzte Gast Wochen später im Krankenhaus verstirbt. Seine arabischen Mitarbeiter sind alle gekommen, um ihm beim Aufräumen zu helfen. Einer, der mit Tränen in den Augen für Uriburi die Scherben zusammenkehrt, ist Ahmad Abu Hadra. 3 Monate später, im Juli 2021, Uriburi arbeitet schon wieder. Zwar deutlich weniger malerisch als im Hafen, inmitten eines Industriegebiets, hat er ein Pop-up-Restaurant eröffnet. Bis das alte wieder aufgebaut ist, kochen seine Leute also hier nach Uriburis legendären Rezepten. Eher kleine, dafür viele Gänge, Geschmacksfeuerwerke aus Zutaten verschiedener Kontinente. Und Ahmed Abu Hadra steht wieder mit strahlenden Augen als Sous-Chef in der Küche. Das hier ist für mich viel mehr als nur ein Arbeitsplatz. Das ist meine Familie, meine zweite Heimat, das ist mein Leben. Schwer zu beschreiben, was ich am Tag des Brandes gefühlt habe. Es tat so weh, unsagbar traurig. Keiner aus dem Team hat geglaubt, dass sie so schnell wieder arbeiten können. Nur Uriburi sagt, er habe das schon gewusst, als er noch damit beschäftigt war, das Feuer im Restaurant zu löschen. Und in den 1,5 Stunden war ich sehr beschäftigt zu denken, wie es weitergeht. Und habe gedacht, das Erste, was ich machen muss, ist einen Ersatzplatz zu finden, in dem wir inzwischen funktionieren können, weil ich ein super Team habe, auf den ich nicht verzichten kann. Und wenn es jetzt 3, 4 Monate, ich weiß nicht wie viel dauert, bis wir wieder öffnen, dann zerfetzt es. Ja, alles. Das Team und die Kunden und alles, so habe ich gemeint. Und so den nächsten Tag habe ich angefangen zu suchen, wie ich mich wieder aufbaue in einem Ersatzplatz, bis wir wieder aufgebaut haben. Auch die Gäste sind ihm hierher gefolgt, arabische sowie jüdische Israelis. Uriburi begrüßt alle persönlich, neue Kunden genauso wie jahrzehntelange Stammgäste. Uriburi ist ein ganz besonderer Mensch. Es ist nicht nur sein Essen, er bringt seine Persönlichkeit, sein Herz und seinen Charakter in sein Essen. Die Location verdankt Uriburi einem arabischen Freund. Ein Autohausbesitzer hat ihm sofort seine Räumlichkeiten angeboten und dort eine Küche für Uri eingebaut. Uri sagt, sie sehen, wie wir zusammenarbeiten und leben. Ich liebe Uriburi. Ich hoffe ja, dass er hier bei mir weitermacht. Uriburi ist bekannt dafür, dass er die unterschiedlichsten Ingredienzien zu einem stimmigen Geschmack ausbalanciert. Das gilt für seine Küche genauso wie für seinen Umgang mit dem interethnischen Team. Die wichtigste Zutat für ein gelungenes Leben, sagt er, seien der Respekt füreinander und Optimismus. Ich sage, wenn einer ein Pessimist ist sein ganzes Leben und in dem letzten Tag seines Lebens erfährt, dass er falsch war, versaut ein ganzes Leben. Und wenn jemand ein Optimist war sein ganzes Leben und seinen letzten Tag erfährt, dass es falsch war, hat einen Tag versaut. Ein Motto, das Uriburi sein Leben lang beherzigt hat. Er wurde vor 76 Jahren in Naharia, 10 Autominuten nördlich von Akko, geboren. Seine Eltern, die aus Nazi-Deutschland geflohen waren, glaubten an eine friedliche Koexistenz von Juden und Palästinensern. Uri wächst mit einer palästinensischen Stiefschwester auf, die seine Eltern in Pflege nahmen. Als Kind stellen Ärzte bei ihm eine Konzentrationsstörung fest. Mit 16 bricht er die Schule ab. Beim israelischen Militär wird er später als Reservist zum Bombenentschärfer eingeteilt. Wie man sieht, lässt er sich auch davon nicht stressen. Uriburi lebt ein Jahr in einer Hamburger Hippie-Kommune, reist später quer durch die Welt. Dieses Foto entstand in Afghanistan. Einen Abschluss als Koch kann er nicht vorweisen. Seine mittlerweile auch in Deutschland erfolgreichen Kochbücher schreibt er als Autodidakt. Deshalb gibt Uriburi auch ganz bewusst ungelernten Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern eine Chance. Bis das ausgebrannte Restaurant und das Hotel wieder eröffnet werden können, beschäftigt er alle seine Leute in diesem Pop-up.
Dank ihm konnten sie relativ schnell in ihren Alltag zurückfinden. Für die Stadt Akko gilt dies bisher nicht, wie seine jüdische Mitarbeiterin Daphne erzählt. Auf den ersten Blick hat sich Akko nicht verändert. Aber die Leute fragen mich jetzt, ob ich dort Angst habe. Man merkt, die Sicht der Menschen auf die Stadt ist anders. Akko ist seit den Ausschreitungen menschenleer. Die Altstadt, in der sonst arabische und jüdische Besucher für reges Treiben sorgten, verwaist. Touristen kommen seit Corona ohnehin keine ins Land. Für die Händler eine wirtschaftliche Katastrophe. Die Ausflugs- und Vergnügungsboote im Hafen dümpeln vor sich hin. Auch Uriburi leidet natürlich unter dem Einbruch. Jetzt kommen noch die Kosten für den Wiederaufbau hinzu. Um sein ausgebranntes Restaurant ist nun ein Bauzaun gezogen. Die Bauarbeiten sind nicht so einfach. Das historische Gebäude steht unter einer Art Denkmalschutz. Gleichzeitig gelten neue, strenge Verordnungen, etwa in Bezug auf Barrierefreiheit, die umgesetzt werden müssen. Als großer Optimist geht er trotzdem davon aus, sein Hafenrestaurant schon in wenigen Monaten wieder zu eröffnen. Die Polizei hat nach dem Brandanschlag mehrere arabische Jugendliche als Tatverdächtige festgenommen. Aber ich habe überhaupt nicht gefragt, wer das ist, weil ich meine Energie brauche, um weiterzumachen und nicht mit der Zukunft zu viele Rechnungen zu machen. Das kommt noch. Alles zu seiner Zeit. Jetzt brauche ich hauptsächlich die Energie, um aufzubauen. Ich habe auch keine Pläne abzurechnen mit jemandem oder was ist. Ich glaube, man muss hauptsächlich damit handeln, dass man erzieht und die Jugend, die hier teilgenommen haben, das waren hauptsächlich sehr junge Leute. Das ist eine Gruppe von Leuten, die von der Schule geflogen sind und sich in den Straßen ohne Vater, ohne Lehrer, ohne Rabbiner oder Scheik oder irgendetwas, der sie irgendwie erziehen kann oder beschäftigen kann. Und sie sind hauptsächlich beschäftigt mit TikTok und Fake News. Wer Uriburi kennt, weiß, dass er längst darüber nachdenkt, wie er auch diesen Jugendlichen eine Perspektive ermöglichen kann. Anders als im Restaurant sind die Arbeiten im Hotel rasch vorangekommen. Das Effendi steht schon ein Vierteljahr nach dem Feuer kurz vor der Wiedereröffnung. Man merkt Uriburi an, wie viel ihm dieses Haus bedeutet. Die komplexen Nachbildungsarbeiten, mit denen er die ottomanischen Paläste restaurieren ließ. Aber gleichzeitig lässt es ihm keine Ruhe, dass einer seiner Gäste hier an den Brandfolgen gestorben ist. Das steht mir noch im Hals, wenn ich aufwache morgens und darüber denke, wie wir mal weitermachen. Denke ich mir immer, wie kann man überhaupt sichern, dass sowas nicht nochmal passiert. Gerade deshalb will er nicht aufgeben, auch weiterhin Menschen unterschiedlicher Herkunft und Religion zusammenbringen, ihnen eine Perspektive bieten und Orte schaffen, an denen sie sich mit Respekt begegnen können. Gegen Uriburis Lebensrezept haben die Brandstifter von Akko keine Chance.